Servus die Mauern, grüß euch die Burm. Ich bin diese Woche in Urlaub, habe auch meine Enkel fast die ganze Woche da. Und natürlich gibt es da Action, aber heute wollten sie nicht mehr als wie in den Garten. Das heißt, ich habe Zeit für mich. Das Einzige, was sie mir abgenommen haben, ist mein bequemer Sessel. Gut, habe ich natürlich gerne hergegeben und dafür nur das Dreibein mit. Ich möchte auf mein Plätzchen rauf. Ich habe heute nur gefrühstückt. Es ist inzwischen fast 14 Uhr und in diesem Sinne auf zum Essen. Ja, auf der Strada del Sole. Ich habe vom Steinbruch hier die Arbeitsgeräusche der Bagger und alles, aber ja, ist halt so. Ist ja auch unter der Woche. So, wieder mal geschafft. Ja, angekommen und jetzt mal die Standardzeremonie, alles aufbauen und gemütlich machen. Ja, Freunde, mein Lager steht wieder. Lagerfeuer habe ich auch schon alles hergerichtet, brauche ich eigentlich nur mehr entzünden. Holz habe ich auch schon kleines gemacht. Wie gesagt, Lagerfeuer schon alles hergerichtet. Und diesmal gibt es ein paar Würstchen am Grill. Und dazu einmal ein Püree. Die Lieblingsspeise vom Jürgen vom Wolkenfänger. Natürlich wieder ein Wattebett um das Zunderfüchslein. Ja, der Wind hilft mir natürlich, das Feuer ordentlich zum Entfachen. Super. Ja, für das Kartoffelpüree stelle ich mir dabei ein Wasser hin. Der geht einmal ab ins Feuerchen. Und die werden wir auch schon langsam mal positionieren. Jawohl. Das Pulver hinein. Das bekommt schon eine breiige Masse. So, einmal die Würstchen drin. Und die werden auch gleich soweit sein. Nicht schlecht. Kann ich den Jürgen verstehen, dass er das so gern isst. Eine Würstchen in Reichweite. Und weiter geht's mit dem nächsten. Ja. Jetzt gibt es noch einen kleinen Schluck pure Energie. Ja, ich muss sagen, das war wirklich extrem schmackhaft. Und jetzt natürlich noch das kleine Schwarze.
Ich werde es so wie das letzte Mal machen. Ich werde eigentlich gleich das Käfchen einstreuen und einmal aufkochen lassen. Das hat eigentlich super funktioniert. Machen wir gleich noch einmal. Ja, in der Zwischenzeit kocht er schön. Schön vorsichtig. Perfekt wieder. Prost, Freunde. Wieder mal auf alle Süchtigen. Ja. Herrlich. Ja, jetzt habe ich mir noch überlegt, ob ich mir nicht zwei so Stangen noch schnitzen werde mit einem Y-Stück drauf quasi, wo ich die links und rechts in den Lagerfeuer hineinstecken kann und einen Spieß da quer drüber oben. Vielleicht kann man da mal irgendwas Leckeres drauf machen. Ja, ich werde mir mal eine Kleinigkeit schnitzen. Ich habe mir hier zwei so Y-Stücke besorgt. Der eine ist gleich fertig. Das sollte dann ja reichen. Jetzt noch schnell den zweiten. Jetzt habe ich hier noch so einen zweiten und den werden wir jetzt noch auf Länge bringen. So, die beiden Teile wären jetzt fertig. Zweimal so ein Y-Stück als Gabel. Und da kann man dann eigentlich wundervoll. Ja, werden wir mal direkt gleich ausprobieren. Ja, auf alle Fälle, der wäre mal fertig. Mal schauen, was danach daraus wird. Aber im Endeffekt ist das Ganze nicht so schlecht geworden, glaube ich. Ja, Feuerchen wird auch bald aus sein. Und nun backen wir schön langsam zusammen. Das Feuerchen ist aus. Wir haben bereits kurz nach 17 Uhr. Der Tag neigt sich dem Ende und jetzt backen wir halt wieder zusammen. Los geht's. Meinen Holzlager geht es auch gut. Mein Pommespicker bleibt auch hier und die zwei Gabeln sind auch da. Ja, Plätzchen passt wieder. Feuer ist aus. In diesem Sinne hatte ich wieder eine schöne Zeit und schön langsam geht's wieder retour. Gehen wir. Ja, Freunde, bin ich wieder hier unten angekommen. War wieder ein schöner Nachmittag für mich. Ich hoffe für euch auch. Und in diesem Sinne, danke wieder fürs treue Begleiten und wünsche euch noch einen schönen Tag, schöne Zeit und servus die Malen und pfiat euch die Burm.